There shall be showers of blessings. This is the promise of God. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy that brings us and fall. Ja, eine Geschichte, die viele von uns kennen. This is a story that most of us know about it. Aber ich habe mir überlegt, hätte zur Zeit Jesu das Coronavirus schon gegeben, But I thought about it that if during the days of Jesus there was coronavirus, würden wir diese Geschichte heute nicht so in der Bibel finden. and we're not going to see this story in the Bible like this. Wir haben gehört, eine große Menschenmenge schloss sich Jesus an. We heard that a very big crowd of people were coming around Jesus. Vom Menschenabstand überhaupt gar keine Spur. And from saying that there was a distance, self-distancing, there was distancing, there was nothing like that. Ich stelle mir das vor heutzutage, wenn so ein Popstar oder ein Politiker kommt und ein Bad in der Menge nimmt. Just think about it when a great musician, pop star is coming, or a politician, how there is being welcomed. Er ist dann umgeben von vielen Bodyguards. But in his presence around him, there's a lot of bodyguards. Und für sie bedeutet das dann höchste Aufmerksamkeit. And for this bodyguard, it means that they have to pay a lot of attention. Und zwar auch ohne Corona. And also without Corona, Was da alles passieren kann. because anything can happen. Doch Jesus hatte keine Bodyguards. But Jesus was there and he had no bodyguard. Nicht mal seine Jünger übernahmen diese Funktion. Not even his disciples took the role of a bodyguard. Jesus möchte einfach für die Menschen nahbar sein. Because Jesus wanted to be closer to the people. Er möchte erlebbar sein. He wants that the people are going to feel him, they are going to experience him. Und so umringen ihn viele, viele Menschen. And so a lot of people were coming around Jesus. Sie wollen live dabei sein, wenn etwas passiert. They want to be around Jesus, they want to experience everything live when Jesus is around. Mir ging das früher auch so. And for me, it is also the same before. Wenn auf der Straße irgendwas passierte in meiner Nähe, dann stand ich mitten dabei. Ich wollte genau sehen, was da los ist. When, for example, I was on the street and something happened, I want to really look around and see what really happened. Hier wollten sie dabei sein, wenn Jesus zu der Tochter geht, die im Sterben lag. And these people, they wanted to be in the presence of this Jewish leader of the synagogue to see the daughter who was dying. Ja, gerade weil das eine Synagogenvorsteher war, ist es ja so wichtig, dass man dann dabei ist. And because this man was a leader of the synagogue, it was very important that people should be there to see what is happening. Sie wollen sehen, wie sie gesund wird, wie Jesus die Hände auf sie legt. And they wanted to see what is going to happen when Jesus laid hand on this dead daughter. Jedes Mal, wenn irgendetwas Besonderes da ist, gibt es viele Schaulustige, viele Neugierige, viele Skeptische. And every time in life when something happens, there are always people who are there sitting to see, wanting to see what is happening, to experience what is happening, even skeptics. Aber auch viele Fromme. And also people who are there just for being there. Und genauso war das bei Jesus. And that is exactly what was also in the time of Jesus. Sie waren um ihn herum, weil sie Wunder sehen wollten. Because these people were around Jesus because they wanted to see a miracle. Ich weiß nicht, warum wir zur Kirche kommen. I don't know why we come to church. Vielleicht wollen wir auch Wunder sehen, was Spektakuläres. Maybe we are coming to church because we also want to experience miracle. Und wir sind dann enttäuscht, dass gar nichts passiert. And we come to church and the miracle does not happen and then we are disappointed. Aber dann war da diese Frau. And there was this woman. Wir kennen ihren Namen nicht, sie bleibt anonym. We don't know the name of this woman and she just stayed there anonymous. Aber das Zusammentreffen Jesu mit dieser Frau fällt aus dem Rahmen. But the encounter with Jesus and this woman just came like a coincidence. Denn es gab vorher mit Jesus und ihr kein Gespräch. Because Jesus had no communication with this woman before the event. Kein Blick von Angesicht zu Angesicht. They didn't even look at each other in the face.
keine Bitte der Frau an Jesus. And this woman did not ask anything to Jesus that please help me, for example. Keine Frage, die Jesus an die Frau richtet. And there is no question that Jesus asked this woman. Etwa die, was kann ich für dich tun? Was soll ich für dich tun? Or for example, what can I do for you? Sondern im Gegenteil. But the opposite. Sie lebt sehr zurückgezogen. And this woman was living a life of self-isolation. Und zwar zwangsweise. And this type of self-isolation was a type of Denn seit- isolation that was forced. Denn seit 12 Jahren war sie krank. Because since 12 years, she was sick. Sie ist zur damaligen Zeit galt sie als unrein. And in those days, when you are sick like this woman, then they consider you unclean. Sie hatte sich fernzuhalten von Menschen. And you had the responsibility to go away from people. Sie durfte mit niemandem in Berührung kommen. You didn't have to have contact or touching somebody. Sonst würden die anderen, die in Berührung kämen, mit ihr unrein. So if you have contact with people, then those that come in contact with you are going to also be unclean. Das war gesetzlich geregelt. And those things were in the law. So ein bisschen haben wir das jetzt auch gemerkt in der Corona-Zeit, wie schwer es ist, einfach den Kontakt ein bisschen in der Ferne zu halten. And we ourselves, we have experienced this during the Corona period, how difficult it was to have contact to other people. Sie durfte auch jahrelang, 12 Jahre lang nicht in den Gottesdienst gehen. And this woman, 12 years, she could not go even to church. Zu keinem Fest. She could not go to any festival. Nirgendwo hin, wo Leute sind. No place that people were gathered, she could go there. Das Einzige, was sie machte, sie suchte viele, viele Ärzte auf. And the only thing that she could do was to look for many, many physicians. Keiner konnte ihr helfen. And nobody could help her. Das Gegenteil, sie wurde ärmer und die Krankheit wurde schlimmer. And the opposite. She became poor and the sickness became worse. Sie befand sich in einer Dauerquarantäne. And she found herself in an absolute isolation. Sie war die Unberührbare. And she was the one that should not touch anybody. Das ist auch mein Thema heute. Die Das- Unberührbare. That is my theme heute, the untouchable. Mit der Frage, Jesus, bitte berühre mich. With the question, Jesus touch me. Dabei hat doch jeder Mensch Sehnsucht nach Berührung. And every human being has a longing for a touch. Wenigstens hin und wieder mal ein Händedruck. Maybe having a handshake, Eine herzliche Umarmung or just to get the person in your arm, oder eine aufmunternde Hand auf deine Schulter or just a tap on the shoulder, oder ein liebevoller Kuss. or a very beautiful and loving kiss. Haben wir das nicht auch alle jetzt vermisst in Corona? And did we not miss all of these things during the Corona time, that we could not greet people, we could not touch Ich them? weiß von manchen sehr genau, dass sie warten auf den Tag, wo man sich wieder umarmen darf. And I know of some more people who are really waiting on the day that you will be allowed that you can hug somebody. Wie sehr sehnt man sich danach? How we are longing for this day. Gerade ja auch jetzt in der Corona-Zeit für alleinstehende Leute. Especially for people who are alone, single people. Diese fehlende Berührung, This lack of touch das Gefühl von Einsamkeit, and this feeling of being alone. das wurde dadurch verstärkt. And this feeling becomes so strong, Und genauso in der Gemeinde. and also in the church. Und wir warten auf den Tag, wo das wieder möglich sein wird. And we are waiting for the day that it's going to be great again. Und so eine Einsamkeit kann sehr wehtun. And so such a loneliness can be very painful. Und Geschwister, hier in unserer Geschichte war das 12 Jahre lang. And in this, our sister in this passage, it was 12 years long. Sie fühlte sich total ausgeschlossen, And this woman felt cut off nicht zugehörig, and not belonging. ungeliebt, wertlos. And he was not loved, he was not accepted. Doch dann hörte sie von Jesus. And then she heard about Jesus. Und
Das war ihre einzige Hoffnung auf Heilung. And that was her only hope of healing. Und das ist so typisch Frau. Uns fällt auch wirklich immer was ein. And that is typical of women. They Wir kriegen gute Ideen. have a good idea. Und so, trotzdem sie wusste, dass sie das nicht durfte, And then she knew that she was not allowed to go closer to people. hat sie Mut gefasst. But she took some courage, Und voller Mut und Zuversicht hat sie sich einen Weg gebahnt durch die Menge hindurch. and she took some courage and just went into the crowd through the people. Sie hoffte, etwas von der göttlichen Kraft abzubekommen, And she was hoping that she's going to receive some power from the godly power. sodass endlich ihr Leiden erlöst wird. And so her suffering is going to have an end. Geht das uns nicht auch so? Is it not so the same with us? Dass wenn wir krank sind oder Probleme haben, dass wir hoffen, Mensch, hoffentlich geht das endlich vorbei. Hat Gott endlich mein Gebet gehört? Und er hört das auch. That when we are sick and we are hoping and saying, oh, has God heard my prayer? So we are going to overcome this situation. Aber diese Frau möchte nur ein Stück vom Gewand Jesu berühren. But this woman wanted just to have a touch on the cloth of Jesus. Meine Frage ist das nicht Aberglaube? My question is it not the type of faith that you are just trying? Einfach von hinten, nur unten bis in am Saum des Gewandes anfassen Just to touch the cloth of Jesus? und dann soll etwas geschehen? And then something is going to happen? Ich erinnere mich, als ich vor Jahren in Rom war und in Petersdom ging. I remember as I was in Rome some years and I went to the St. Peter's Ich Cathedral. weiß nicht, wer da auch schon war. Da ist im Dom diese Figur von Petrus und jeder, der reinkommt, berührt oder küsst praktisch da den Fuß von Petrus. I don't know if some of you have been there. There is an image of Peter there. When people come in, they kiss their feet. Das ist aus Metall, aber der ist schon ganz abgewetzt vor lauter Lutschen. It is of metal, but people have kissed it until it has lost its color. Warum machen das die Menschen? Why are the people doing this? Weil sie einfach glauben und hoffen, dass da Kraft ausgeht für sie, dass etwas für sie geschieht. Because the people believe that something is going to come out and there's power there. Aber sich als unreiner Mensch, sich Jesus so zu nähern, das war verboten. But somebody like this woman who was unclean to go closer to Jesus was not allowed. Ist das nicht moralisch verwerflich? Is it not is it not an aspect which is Einfach not morally correct? unmöglich. Unmöglich so ein Verhalten. It is not normal to behave like this. Impossible. Aber doch, dann passiert das Unmögliche. But the impossible happened. Im Augenblick der Berührung hört ihre Blutung tatsächlich auf. In the moment that she touched the cloth of Jesus, then the blood stopped. Sie spürt, dass sie geheilt ist. And then she felt that she has been healed. Ihr Mut hat sich ausgezahlt. The courage of this woman has paid. Oder ist es ihr Glaube, der das bewirkt hat? Or is it her faith that did that? Hier könnte eigentlich die Geschichte zu Ende sein. Now the story can stop here. Aber Jesus wusste genau, wer ihn berührte, trotzdem er von so vielen Menschen umringt war. But Jesus knew that somebody has touched him, despite the fact that he was in such a big crowd. Er wollte, dass die Frau vortrat und He, sich zu erkennen gab. he wanted that the woman should come out and explain herself. Damit wollte er nämlich zeigen, dass sein Gewand keine magische Kraft habe. Because he wanted to prove that his cloth is not the cloth that did the magic. Sondern ihr Glaube heilte sie. Sie verdiente seine Aufmerksamkeit und Respekt. But her faith brought the healing, and she deserved that the people know her. Eigentlich wollte sie sofort verschwinden, ganz heimlich, genauso wie sie gekommen war. And normally she wanted to go back away the way she came. Aber Jesus bemerkte es. But Jesus discovered that. Er merkte, dass Kraft von ihm ausging. And Jesus discovered that power has gone out of him.
Und so geht die Geschichte weiter. And then the story continues. Jesus dreht sich um und fragt in die Menge, wer sein Gewand berührt hat. And Jesus turned around in the crowd and asked who has touched his cloth. Natürlich wusste er genau, wer es war. Normally he knew who has done that. Aber er wollte, dass diese Frau jetzt Farbe bekennt. But he wanted that this woman should recognize colors. Ist doch klar, die Jünger sagen, viele haben dich berührt. In so einem Gedränge, Meister. And it is normal that the disciples said that, Lord, in this environment there are so many people have touched you. Aber Jesus hat gespürt, dass Kraft von ihm ausgeht, dass das eine spezielle Berührung war. And Jesus experienced that there was a special touch that went out of him. Er hat ja eigentlich viel mehr zu geben. He has a lot to give. Deswegen berühre mich, Jesus. And that is why, touch me, Jesus. Jesus ist gekommen, um Menschen von ihrer Angst und Enttäuschung zu befreien. Jesus came to free the people from their fear and their disappointment. Er kam, um sie aus der Einsamkeit herauszuholen. He came to take the people out of their loneliness. Und genau das hatte die Frau noch nicht erlebt. And this is what this woman did not experience. Aber das sollte sie erleben, bevor sie wieder nach Hause geht. And this woman should experience this before she could go back home. Sie selbst ahnte davon nichts. She did not think about it. Sie hatte eher Angst. She was afraid. Zitternd ist She sie was- vor Jesus She hingetreten. was shivering when she came in front of Jesus. Und dann wirft sie sich vor ihm nieder und erzählt ihm alles. Und ich möchte die Betonung auf alles legen. And she fell on the feet of Jesus and explained everything. I want to use Sie the hat word again, nicht- everything. Sie hat nichts verschwiegen. And she didn't hide anything. Und das ist der Punkt, den auch wir zu lernen haben. And that's a point that we ourselves, we can learn. Wenn wir zu Jesus kommen, egal ob wir jung, alt oder Kind sind, alles ihm sagen. When we come to Jesus, we must bring everything. We must say everything. Wir dürfen nichts verschweigen. We must not keep any other thing in us. Und da wir das nicht tun, deswegen haben wir immer nur so halbe Bekehrung und deswegen wachsen wir im Glauben nicht. Wir bleiben Babys im Glauben. And that is why when we don't bring everything to Jesus, then we stay baby Christian. Weil wir denken, das ist ja nicht so wichtig, das muss ich Jesus nicht sagen. And you start saying, oh, this is not important. I must not tell Jesus this. I must not tell him that. Das schaffe ich alleine. I am going to make it on my own. I'm going Ich to bin ja survive nicht it. dumm. Der I am eine not- sagt, I am ich habe not- studiert, ich weiß genau, was man machen müsste. Yes, some will say, oh, I've done a lot of studies. I'm educated. Der andere sagt, ach, ich habe schon so viel Enttäuschung gehabt, weil ich das Leuten erzählt habe. And some are going to say, I've had a lot of disappointment. Man behält das sowieso nicht für sich, es wird weitergetragen. So if I tell people, if I tell somebody, then they will take it around and say it to everybody. Aber diese ganzen Gedanken hatte sie nicht, sondern sie sagte alles. But this thought, this woman never had this thought. So she said everything to Jesus. Und das ist, was wir auch tun müssen. And that is what we can also do. Und das möchte ich auch ganz besonders den Täuflingen sagen. And this I want to say especially for the Baptist candidates. Halte nichts zurück. Gib alles raus, auch die dunkelste Ecke in deinem Herzen. Don't keep anything if you want to change your life. Bring everything out, even the darkest and darkest part of it. Denn wenn du das tust, wenn du alles rausbringst, dann passiert das Wunder. Genauso wie bei dieser Frau. When you bring everything out, then the miracle is going to take place. This is exactly what happened to this woman. Das größte Wunder für sie war nicht, dass die Blutung aufhörte, The great miracle for this woman is not that the blood stopped, sondern interessant war, Jesus war, überlegt mal, war auf dem Weg zu einem sterbenden Menschen. and just think about it. Jesus was on his way to somebody who is dead, Und Leute begleiteten ihn. and people were coming with him. Und plötzlich kommt da so eine Frau und wegen dieser Frau bleibt er stehen und unterbricht sein Weitergehen. And then came this woman. Just because of this woman, then the people could just stop. Tun wir das doch mal in unsere Zeit hineinversetzen. Do we not do the same thing in our time? Wenn ich mir überlege, Pastor wird gerufen,
zu einer ganz wichtigen Person, wo irgendwas Dramatisches vorliegt. When, for example, pastor is being called to go to a place where something dramatic happened, Und wir alle, einschließlich wir Kinder, wir gehen alle mit. and all of us, and even the children, Und plötzlich macht er Stopp, weil irgendjemand kommt von der Straße und will was von ihm. and immediately somebody just comes from the street and wants something from him. Ich weiß, wie ich reagieren würde. I know how I'll Ich react. weiß nicht, wie du reagieren würdest. Wir sind ja da verschieden. I don't know how you react, but we react in different Also ways. ich würde sagen, also nur mal Stopp. Wir haben jetzt was ganz Dringendes vor. Komm später. I would say, for example, please stop it now. We have some other issues to do. Come later. Jemand anders von uns würde die Person wegdrängen und sagen, jetzt nicht, stör ihn nicht. Andere Mal. Somebody in our midst may say, stop it now. Don't Jemand stop. anders von uns würde das gar nicht bemerken. Some other person in our midst will not even recognize it. Wir würden nur erstaunt sein, wenn plötzlich diese Person vor Jesus steht, vor dem Pastor steht. We'll only be surprised that this person is just standing immediately in front of the pastor. Wir müssen uns das einfach mal vorstellen, wie das so damals war. We must just think about it, how it was in those days. Und zurück zu unserer Geschichte aus der Bibel. Jesus blieb stehen. And we go back to our story. The Bible Er says sieht Jesus sie stood, direkt an und lässt alle anderen Leute, einschließlich den Auftrag, den er hatte, hinter sich. and he stood, and everything that he had, he stopped and was waiting. Und wie ist das dann gewöhnlich? Man bildet einen Kreis und alle starren diese Person an. And what happens? There's a crowd immediately that is built around this person, and this person is standing in the middle. Wie peinlich für diese Frau, die sich Aha. verstecken wollte. And how painful for this woman who wanted to hide herself. Aber das ist ein Unterschied. Jesus stellt sie dabei nicht bloß. But there's a difference. Jesus was not just standing there for a contra issue. Auch wenn das vielleicht so zunächst aussehen mag. Even though it looks like that, Sondern Jesus steht ganz ruhig vor ihr. but Jesus was standing so quiet in front of this woman. Und die Frau, wie ich schon sagte, sie erzählt alles. And this woman, as I said before, she explained everything. Ihre Einsamkeit, ihre Ausgrenzung, ihre Enttäuschung. She explained all that she has gone through, her loneliness, all Wie viel that, Geld sie losgeworden ist and durch die all the Ärzte. money that she has spent, Ihre Scham, ihre Verzweiflung, and all her fears, ihre Hoffnungslosigkeit. her hopelessness. Sie setzt alles auf eine Karte. And she placed everything on the table for Jesus. Und Jesus spricht sie persönlich an. And Jesus spoke to her personally. Jesus berührt sie gar nicht mit der Hand. And Jesus did not even touch her with the hand. Aber er hat ein Wort für sie. And Jesus had a word for her. Und das war das Wichtigste. And that was the most important part. Und somit wird diese Frau dann zur Verkündigung und erzählt allen, was Jesus ihr Gutes getan hat. And this is how this woman became an ambassador, because she explained everything that Jesus has done for her. Was für ein Bekenntnis, was für eine mutige Frau. Und Jesus, What for a very courageous woman. er hört zu, er nimmt sich diese Zeit. And Jesus took her time to listen to this woman. Und dann sagt er, meine Tochter, dein Glaube hat dich gesund gemacht. Geh Amen. in Frieden. And then he said, daughter, your faith has saved you. Du bist von deinem Leiden befreit. You are free from your pains. Und das kannst du auch erfahren. And you can also experience this. Geschwister, gerettet sein ist mehr als nur gesund zu sein. And to be saved is more important than being healthy. Wäre sie nur gesund geworden, hätte sie genau das Leben, was sie vor 12 Jahren gelebt hat, wieder aufgenommen. If she was just healed, then she would still continue the type of life that she was doing the past 12 years. Aber als Gerettete hat sich etwas Grundlegendes verändert. But as she was in this aspect, she's saved, so she has a good foundation. Sie gehörte nun zur Familie Gottes. Now she belongs to the family of God. Ein neuer Lebensabschnitt begann. Now she's going to start a new life.
Egal was noch passierte, sie war nie mehr von Gottes Liebe ausgegrenzt. It doesn't matter what will happen to this woman's life again, she will not be separated from the love of God. Und das zeigt dir und mir, dass wir in unserer Not nicht allein bleiben müssen. And that shows us that in our challenges, in our troubles, we are not left alone. Jesus stillt die quälenden Fragen und Probleme, die sie hatte, aber auch die wir haben. Jesus intervened in the problem of this woman, the same like our problems what we have. Stillt die tiefe Sehnsucht nach Berührung, And Jesus understands that all of us need a touch. nach Gemeinschaft und Frieden. And we need fellowship and peace. Und diese persönliche Begegnung mit Jesus berührt und heilt nun auch ihre Seele und auch deine Seele. And this personal encounter with Jesus touches our soul, touches our heart like this woman. So wie wir Leute begrüßen hier, sagt Jesus indirekt, willkommen in der Familie Gottes, du gehörst dazu. So as we greet people here, this is also the same. Welcome to the family of God. You belong there. Sie ist nicht mehr Opfer ihrer Leidensgeschichte. You are not going to be a slave of your suffering. Sie gehört zur Familie Gottes. You belong to the family of God. Sie hat Selbstwertgefühl bekommen And dadurch. you receive an attitude of being accepted. Sie hat Ansehen und Würde bekommen. You receive who you are. You become worthy. Das ist viel mehr, als sie sich durch die vorsichtige Annäherung erhofft hatte. And that is more important. Dann kriegst du keine Berührung von ihm. And then you are not going to have a touch from Jesus. Du kannst beschäftigt sein während der Gemeinde mit vielen, vielen anderen Fragen, Problemen, Dingen in deinem Kopf und du bekommst keine Berührung. You can occupy your mind in the church with many other things that does not bring you further. You are not still going to have a touch of Jesus, to encounter with Jesus. Nicht zaghaft und heimlich, Not that type of being secretive and hiding, sondern lass dich in deinem Herz berühren. but that you are being touched in your heart. Und deswegen suche die Nähe Jesu und erzähl ihm deine ganze Wahrheit. And that is why we have to seek the presence of Jesus and tell him the whole truth. Lass alles raus, egal wie dunkel oder schlimm es sein mag. And bring everything out. It doesn't matter how dark it is. Jesus hält das aus. And Jesus is still going to listen to you. Es macht ihn nicht unrein. Im Gegenteil. It does not make him dirty, but it makes him clean. Sondern Jesus kann deine Wunden heilen und reinigen. But Jesus can heal your wounds and clean it. Und genau das möchte er tun. And that's exactly what he wants to do. Denn du und ich, du bist seine geliebte Tochter, sein geliebter Sohn. Because you and me, we are the daughters and sons of Jesus, that he loves us. Oft halten uns unsere Probleme von Gott ab. At times we hide our problems away from God, Aber er ist immer bereit, but God is available, selbst zu den unmöglichsten Zeiten. even in the time where you think it is impossible. Deswegen lass dich nie von deinen Ängsten abhalten oder von Freunden, die sagen, ach, das ist ja nicht so wichtig, mach mal alleine. So that is why you don't allow yourself from your fears, you don't allow yourself to be carried away from your fears. Ich möchte euch mal sagen, was echter Glaube ist. I want to tell you what a real faith is. Echter Glaube ist nicht, eine Bibelstelle nach der anderen zu kennen oder die ganze Bibel auswendig kennen. Das ist nicht echter Glaube. Real faith is not knowing all the Bible verses, Sondern echter Glaube führt zur Tat. but real faith will lead you to take action. Ein Glaube, der nicht in die Tat umgesetzt wird, ist kein Glaube. A faith that is not put into practice is no faith. Manchmal ist es auch so, dass wir Menschen aufgeben wegen ihrer Probleme, weil wir sie nicht ändern können. At times we have given people up away because we cannot solve their problem. Aber Jesus gibt niemanden auf. But Jesus does not give anybody up. Jesus hat die Kraft, den Sinn zu ändern der Person. Jesus had the power and the time to change the person. Selbst wenn ich heimlich komme, aber ich muss kommen. Even when I'm coming secretly, I must come.
Und ich muss ehrlich sein dabei. I must be honest about it. Und dann darf ich Befreiung und Hoffnung erleben. And then I'll be ready to experience to freedom. Und das wünsche ich uns allen. And that is what I wish each and every one of us. Amen. Amen. There shall be showers of blessings. This is the promise of God. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings we need. Mercy the promises are falling, but for the shower